Das Söldnerchor, unheilschwanger, todesahnend, bricht die schwarze Nacht herein. Und der Mond, kalt und stählern, leuchtet silbern unserer Bahn. In den nächsten Stunden Schoße liegt das Schicksal unserer Welt, und die Waffen zittern lose, und der Befehler schallt. Männer, es naht des Sturmes Stunde, macht euch bereit, kämpft ihr Hunde, treu ist der Tod uns ständig Gesell. Front zu uns, im Licht des Mondes, lauert ängstlich unser Feind, liegt das Schlachtfeld voll des Ruhmes, das bald blutdurchdrängt erscheint. Alle Lande sind verwüstet, alle Tempel stürzten ein, wir sind Männer ohne Ehre, brecht ihre Formationen ein. Männer, die Schlacht entbrennt, kämpft bis zum Ende, dass sich das Gefecht nicht doch noch wende, löst eure Versprechen in euren Sold ein. Vor uns liegen Plünderungen, liegt ein üppig Festbankett, steht die ganze Burg errungen, dann fresst ihr euch alle fett. All die Kunst und all die Lieder, Schätze reich in einem Stück, kommt nichts Wertvolles je wieder, keine Münze kehrt zurück. Aber noch müsst ihr euch daran wagen, blutig und tot eure Feinde zu schlagen. Wer von euch dabei stirbt, wird Rabenfraß. Nun mit Stahl, wir werden's wagen, vereint dem Feinde widerstehen, unser Schwert zum Gegner tragen und dem Kampf entgegengehen. Niemand hier von uns will sterben, ein paar fallen sicherlich, hinterlassen keine Erben, interessieren sich nur für sich. Das Söldnerchor hat Anwärter genug, der Krieg gibt uns allen neuen Lebensmut. O Fürst, höre, der Krieg ernährt den Krieg. Und nun wendet keinen Blicke jemals von der Schlacht hinfort, unachtsame Kriegentritte werden Opfer eines Mords. Sprecht jetzt euer letztes Gebet, vielleicht hilft euch sogar Gott, doch jener, der über euch steht, überschüttet euch mit Spott. All die Lippen, die da beten, all die Herzen, die wir zertreten, das Söldnerchor vernichtet Welten. Und die Schlacht hat sich gewendet, unser Sturmangriff hört auf, die Hälfte von uns verendet, dennoch geben wir nicht auf. Packt die Waffen feste, Männer, jeder einzelne hier zählt, im Himmel fehlt euch der Gönner, Abschied nehmen von der Welt.